Und wir sind wieder am Start. Der zweite Versuch gegen den Major Bob. Wir wissen alle, es ist möglich mit einem Hauch mehr Glück. Und das mal wieder mit Aromat. Er kommt wieder mit Keidenschrei. Wir wissen in dem Fall, es ist ein Scheiß mit der gesenkten Verteidigung wegen Ruckzuckhieb. Aber es ist okay. Jetzt kommen wir von Anfang an den One-Shot über. Oder? Let's go, Aromat. Du bist der Killer. Du bist der Killer, Mann. Ja, Mann. Oh my God, das Polterball. 1 von 3 ist down. Das gibt jetzt die geile Aromat One-Shot Shit Show, Mann. Jetzt kommt er mit Doppelteam Strat. Eigentlich hätte ich jetzt da können probieren, den Hyperheiler zu triggern. Also, wir gehen aufs Ganze und wir knocken das Pikachu jetzt einfach aus. Doppelteam Nummer 2 geht rein. Wir wissen, wie wenig Giftpuder trifft. Schaufler trifft, One-Shot Nummer 2. Und jetzt sind wir eigentlich gleich weit wie vorhin. Oh, aber er kommt mit Statik. Er drückt uns noch rein. Aber ist egal, Mann, wir sind so langsam. Es spielt so hart keine Rolle eigentlich. Und jetzt treffen wir. Oh, Ruckzuck. Oh, und schon wieder ein Crit. Oh, und wir chillen. Ohne Doppelteam chillen wir. Aber jetzt treffen wir, dass der Hyperheiler weg ist. Wir chillen einfach schon wieder, Mann. Warte schon, nein. Allein, dass der Verteidigungsdrop weg ist. Und vielleicht können wir noch den einen oder anderen geilen Move reinwürgen. Geben wir den Felskab, sonst kommt da eine Statik rüber. Und natürlich boostet er sich mit Doppelteam mit seinem Kack-Raichu. In der Theorie ist es ein easy Fight, Mann. Und die nächste Donnerwelle geht rein. Wir wissen, er two-shottet uns. Ach, und das muss ich paralysiert. Und er geht aufs Ganze. Er greift an. Er switcht auf Attack. Und er macht viel. Und wir chillen. Ah, bitter. Aber ich darf nichts gegen die Strat sagen. Ihr erinnert euch an Galapagos, wo genau mit der Doppelteam-Strat der Champion Victory gewonnen hat. Aber egal, Aromat regelt, Aromat reißt, Aromat macht alles besser und Aromat one-shottet, man. Du dann dich noch ein bisschen Doppelteam, ist mir egal. Oh fuck. Wir hätten uns auch gerne mal können treffen, anstatt uns zweimal hintereinander paralysieren. Aber egal, wir wissen, aller guten Dinge sind drei im schlimmsten Fall. Oder Aromat beweist jetzt einfach sein Asset. Das ist sein Moment, sein Time to shine, seine Arena. Gib uns den geilen Schaufler und er trifft. Oh, das langt leider nicht. Der Crit wäre jetzt das Tüpfchen auf mich gewesen. Er kommt mit Schockwelle. Was für ein blöder Move. Schon wieder ein Crit. Heilige Bimbam. Aromat geht runter, aber nicht runter, ja Mann. Und jetzt sind wir wieder gleich weit wie vorne. Triff und wir gewinnen. Triff und wir gewinnen. Und er chillt und wir verlieren. Ruckzuckhieb, Schicht im Schacht, dritter Versuch. Let's go. Heiliges Kleinstein. Bring uns den Luck. Ja Mann, wir sind wieder am Start. Aller guten Dinge sind drei. Aromat gegen Volteball, Aromat gegen den Major Bob. Und das mal startet er mit einem Ultraschall und nicht mit einem Kreideschrei. Alles klar, im Bazar. Schockwelle geht daneben, weil wir sind unter der Erde. Und das sollte ein One-Shot geben. Wir kommen dann über. One-Shot Nummer 1, done. Let's go, Pikachu. Doppelteam. Ich schmecke da den nächsten One-Shot. You're going down. Wie sagt man so schön? What go up, must goes down. Was für Kack Englisch. Egal, wir gehen rauf. Wir Schufle em sis Grab. There you go. -1 Pikachu auf dieser Welt. +1 Aromat. Let's go. Aromat gegen Raichu, wir kennen's. Wir kennen auch die bewährte Strat. Wir würden ja gerne auf Giftpuder setzen. Aber fickt alles. Aber mit Schaufel kann er einfach schon mal zwei reinbringen. Er hat den Hyperheiler. Aber vielleicht haben wir das mal Glück. Wir bringen den rein, er heilt, wir bringen den nochmal rein und dann hat er keine Hyperheiler mehr. Aber nein, wir chillen wieder. Fuck shit, man. Oh, und er paralysiert uns. Er geht das mal auf eine andere Strat. Das ist okay. Weil, ja, oh, Giftpuder ist da. Und jetzt wissen wir, er droppt den Hyperheiler. Wir lernen ja aus unseren Kämpfen. Jetzt ist die große Frage: Wissen wir, dass er einen spielt oder nicht? Er giftpudert. Er hyperheilt. Wir haben es predicted. Wo ist der Gift? Ja, man, er trifft wieder. Der Sieg ist quasi uns. Klar, er hat noch einen Supertrank. Aber egal. Wir können ein bisschen stallen, vor allem mit Schaufler, Schockwelle, blöder Move, das mal kein Crit, bitte. Sehr schön 10. Also wir tanken noch mindestens drei, wenn er nicht crittet. Und in die zweite Runde sind wir unten, wenn wir nicht paralysiert sind. Oh, Ruckzuck Hieb. Macht auch 10. Spielt eigentlich gar keine Rolle, was er macht. Gift ist drin, macht wahrscheinlich auch 10. Ruckzuck Hieb. Und er crittet. Gang aber. Ja, Mann, jetzt können wir stallen. Treffen wir, ist geil. Chillen wir, haben wir den Macho neu. Er chillt und wir treffen. Ja, Mann, Aromat One-Shot-Show. Klar, Kleinstein. Du hast uns den Power gegeben. Du hast uns die Macht gegeben und das holt uns der dritte Orden und wir sind sogar im Level Cap geblieben. Und das Schöne ist, jetzt macht die Welt auf und jetzt kann ich meinen dritten Forgotten Son holen. Da freue ich mich drauf. Und ja, schreibt in die Kommentare, wer ihr das Gefühl habt, wird mein nächster Member sein.